So, was für ein Palmenlager? Wie, was, wo? Ah, wait. Digga, abonniert alle GBL Legends, Digga, einfach bester YouTuber der Welt, ja. Kanan, Stani, Daria, wait. Adrian. Palen. La. Mike. Dreck. Ballen. Rundballen-Bunkersilo brauch ma. Das hab ich gesehen, ja. Aber gibt's auch ein alte Ballen, Bums, Bums, Nudel, Bums. Wir nehmen's Rundballen-Bunkersilo. Für Ballen, Alter, da kann man doch Ballen da. Achso, das haben wir halt. Alter, du hast eine große Schnauze. Nee, nehmen wir nicht, hä? Doch, das Silo nehmen wir mit rein, die nehmen wir die Ballen. Das ist aber ein Silo und ein Fahrsilo, du Idi. Oh. Alter, wollt ihr mich verarschen? Amena dick dumm, Amena jack dumm, Alter, jetzt haben wir extra die scheiß Ballen geholt, ne? Alter, und jetzt geht die Scheiße nicht. Da war mal ein anderes Ballenlager. Also, hier gibt's eine mit, ja, mit Quaderballen halt nur, ne? Das gibt's auch mit runden, glaub ich. Sag mir, wie's heißt. Ein Paket, Ballenschuppen mit zwei Wänden, ne? Ballenschuppen mit zwei Wänden? Warte. Ach so. Ball. Komm, der muss doch auch. Der muss doch auch für Runde sein. Ballenschuppen. Nee, gibt nur die. Ein Paket verschiedene Größen mit eines Ballenschuppen mit zwei Wänden. Klein, 12, mittel und groß gibt's. Alter, wahrscheinlich. Halt doch das Maul. Hä, da war doch früher mal ein Rundballenlager. Hä? Warte. Das ist ja mal. Rundballenlager. Es gibt kein Rundballenlager, Alter. Fickt euch doch alle. Ballen. Bitte. Ballenunterstand. Nee. Alter, man kann da dieses Rundballensilo. Kleine, 12 Preis, Unterschnitt. Aber die Ballen, die werden ja dann gekauft. Ja, ich weiß. Das ist halt wack. Ich hab hier Ballenverkaufsstelle und Lager. Aber auch nur für Quaderballen. Ballen. V. Ah! Doch, hier hab ich's. Ein Paket aller Schuppen für Ballen. Unterstand doppelt. Preis ready. Season ready. Das sieht aus wie, Wie ja, heißt das? Das ist, gib einfach mal Ballen ein, das ist dann dieses alte Ballenunterstände. Ich bin ein Stadtkind. Hey, hallo. Psst. Hallo. Willst du mich verarschen? Willst du mich verarschen? Ich find's halt ehrlich nicht. Ah, alte Ballenunterstände. Aber die muss man halt selber reinstellen, oder? Schon mal was von Copyright gehört? Anscheinend nicht. Wow. Was denn, Alter? Ach, du bist live. Du bist uncool, ne? Das weißt du schon, ne? Wieso? Ich hasse deinen YouTube-Kanal. Ich hasse deinen YouTube-Kanal. Du bist voll scheiße. Ja. Sprache. Ja. Weil. Steig mer doch im Hurt. Was? Hab schon gesehen. Das soll als Witz gewesen sein, ne? Wait. Ba. Kann ich jetzt endlich reinkommen? Spaß, Spaß, Spaß. So. Nein. Hui. Ich guck Paluten, ne? Paluten is nicht Copyright. Wir mögen beide Paluten und Paluten an sich ist auch ein cooler YouTuber. Schaut ja eh keine Sau zu. Herzlich willkommen zu unserer neuen Folge vom Ist da wieder was Neues rausgekommen? Ja, Brückensimulator. Vor 22 Stunden noch. Sein Gehirn. Also, ich weiß nicht, ob ich solche Leute unterstützen will. Moin Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von GTA 5 Online. Am heutigen Tag zusammen mit Könnt ihr euch noch an den einen Moment erinnern, wo das eine Auto, was ich hatte, einfach so runtergefallen ist? Aber der ist doch nicht so schwer wie das Ding. Warum ist der denn so schwer? So, jetzt er. Zack, Frontflip, bam, Junge. Sauschädel. Sauschädel. Mini-Paluten. Was ist mit Mini-Paluten? Mini-Paluten ist von der Brücke runtergefallen. Die ging ungefähr 1, 2 Meter runter in den Bach rein. Hä? Mini-Paluten? Ja. Die werren schon wieder so Asylanten umeinander in meim Garten draußen. Das gibt's ja nicht. Hey, Sauschädel, schweigst du, sonst bolz ich dir auf, dass dir die Augen tropfen. So ein Speiser in die Fresse, Alter. Gut, zieh dich doch. Ey, du bist ein kleiner Spasti, ne? Du bist ein kleiner Spasti. Du bist ein kleiner Spasti. Ja! Immer Barbie World! Großer Ballenschuppen. Alter, jetzt wird Copyright-Musik angemacht, Alter. Hast du wieder deinen Livestream beendet? Nö. Wieso? Was hat den Spaß, ein D zu suchen? Ja, keine Ahnung, einfach eingegeben, Alter. Stimmt. Du bist der größte Dummkopf, den ich je gesehen hab. Spaß. Digga, sag nichts gegen Paluten, Alter. Paluten ist der größte, geilste YouTuber der Welt. Ich weiß schon, geiler als du. Ich hab den zwar schon mal getroffen, ne? Nee. Doch. Eh nicht. In München. Da war Rewi dabei. Bei Paluten. Dann hättest du ein Foto gemacht. Ja, hab ja auch ein Foto gemacht. Schick. Aber ich hab's auf meinem alten Handy. Ja, genau. Ja, genau. Kennst du zufällig etwas, dass man seine alten Fotos auf sein neues Handy ziehen kann? Nein, man muss sich halt selber echt einladen, Alter, leck mich doch am Arsch im scheiß Schuppen, ey. Schmo. Ich lad kurz Ballen auf. Schmutz. Toll. Jetzt liegen hier drei Ballen auf dem Dach und ich krieg sie nicht runter. Blöd. Und bei mir liegt einer auf dem Dach. Ja, lad mal alle Ballen auf. Ronaldo. Hilfe. Ronaldinho. Ja, gleich gibt's Essen, Alter. Ich weiß jetzt nicht was, ey. Ich hoffe, meine Oma hat irgendwas gefunden oder so. Ich freu mich schon mega auf morgen. Morgen gibt's wieder Schnitzel, ey. Schnitzel mit Pommes. Kannst du mir da was mitbringen? Du kannst vorbeikommen. Oh ja. Sind da so zwei verkackte Drecksballen auf dem Dach. Drei. Oh Gott, oh, oh, oh. Die Stützen sind eingekracht. Ich wiederhole, die Stützen sind eingekracht. 87, 93. Oh, da ist was. Nein! Mano. Das grande Problem. Warte mal, wir können sogar noch ein bisschen das Budget spielen. Boom. Weil, also scheinbar sind die Sachen ja hier absolut nutzlos. Also wenn das klappt, haben wir echt diesmal gut am Budget gespart. Zack, Alter, der rattert durch. Und das hält halt einfach. Da muss ich sagen, nicht schlecht, Vanessa. Du bist echt ein Teufelskerl. Warte mal, nicht abladen, lass die Ballen draußen. Upsi. Lass die drauf, die scheiß Ballen. Ich wollt's auch geschafft haben. Ich hol mal kurz den Telelader. Wait. Wait, wait, wait. Ah, hab en Telelader. Ich komme zu Hilfe. Ich rette die Ballen. Also, müsste ich jetzt nicht normalerweise umfallen? Hui! Er fällt nicht um. Lol. Schäfe, Schäfe, alle da. Hui! Alle da. Hallo, Schäfe, mussen du entstummen? Wollen wir mal eine Spaßmap bauen, jetzt schnell? Die Map? Nicht auf der Map, auf eine andere. Wollen wir machen? Können wir? Geil, Alter. Ja, das wird lustig, Chat. Das wird lustig. Wo wir einfach John Deere kaufen. Nein, Alter, kannst du vergessen. John Deere, größter Scheiße, Alter. Wieso Spaßmap John Deere gönnen? Digga, sowas hab ich nie gemacht. Ja, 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 ja. Gibt's nicht eine Rampe im LS? Nee. Doch, es gibt eine platzierbare Rampe. Katastrophe. Wär ich nur ins Schwimmbad gefahren. Oh Mann, oh Mann. Katastrophe. Nur wieder für einen Scheiß gekauft. Katastrophe. John Deere. Wär ich nur ins Schwimmbad gefahren. Oh Mann, oh Mann. Rampe. Moin Leute, herzlich willkommen. Es gibt halt echt, mach aus, es gibt halt echt eine Rampe. Geil, Alter, die laden wir erstmal runter, dann laden wir. Wie heißt die? Keine. Ganz normale Rampe. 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 Ich starte Map, ne? Ja, Multiplayer, Platzierbare Rampe, platzierbare Rampe, Betonrampe. Fichtelberg, Erlenbach. Ey, soll ich die West Newton Farm Konsole löschen? Die Farm? Ja, lösch. Hey, es gibt eine Agrarmarkt tragbare Fahrzeugwaschdüse. Da musst du nicht mehr zum Dampfstrahler gehen. Wir gehen Felsbrunn. Jason, Jason. Ha? Geh noch mal in Mods rein, schnell. Ach so, ja, das kenn ich. Tragbare Fahrzeugwaschdüse, die braucht man. Hat PlayStation eigentlich Bluetooth? Ja. Muss man das irgendwo aktivieren? Ja. Wieso? Warte. Einstellungen. Wo geht es? Bluetooth. Find kein Bluetooth in den Einstellungen. Einstellungen? Und dann? Einstellungen, dann gehst du runter. Ja. Auf Geräte. Geräte. Dann gehst du auf Bluetooth. Warte, ich such grad. Ja. Dann kannst du sehen, dann kannst du verbinden. Kannst du das reinklicken? Ich würd gern mein Handy per Bluetooth daran düdeln. Scheiß, Neues Gerät. Ah, hab's gefunden. Was willst du machen? Benutzt du die Kabelbox? Nee, hab ich noch nicht mal. Ich will jetzt nicht flexen oder so, aber ich hab eine Box mit meiner Lampe drin. Kumpel von mir, oder ein Freund von mir hat im Badezimmer einfach ein paar Dings, Boxen überall, oder? Die sind nicht leise. Schmeckt. So, komm rein, Alter, jetzt haben wir eine geile Rampe. Zack. So, jetzt kaufen wir uns oben erstmal die Burg. Komm rein. Weil ich will jetzt Boden Scheiße bauen, als mal. Moin. Warte, ich komm gleich. Schmutz. Schmutz. This dude is Schmutz. Nee, Amir ist noch mehr Müll. Er klaut einfach Stani-Autos. Oh. Bin unterwegs. Felsbrunn, Scheiße bauen. Aber Amir ist mau. Klaut einfach Stani die Autos. Ja, ist auch ein Ehrenmann, Digga. Ich hasse einfach dieses. Die machen einfach Fake-RP, Digga. Das ist null RP. Sag mal, was ist denn los? Ein kleiner Mann? Wie heißt die Map? Leute, wir brauchen Felsbrunn? Nicht mein Spiel. Also, Bastion. Finde ich nicht. Du verarschst mich. Nee, ich find's ernsthaft nicht. Mit drei ist oder so. Jetzt hast du mein Formel-1-Auto kaputt gemacht. Sag mal, was ist denn los? Ich find's nicht. Scheiße. Toll, meine Aerodynamik ist jetzt vollkommen im Arsch. Meine Aerodynamik. Sag mal, was ist denn hier für eine Warte mal. feindliche Stimmung? Du hast mich gerade umgebracht. Ja, du wolltest mir meinen Formel-1-Wagen klauen. Ändern. Ich nenn's einfach Die hast du schon vor 5 Baum. Jahren mir geklaut, als du nicht die Ender Pearl gefunden hast. Doch, Baum. Warte mal, ich will jetzt mal gucken. Nein. Mach Baum. Das einfach mal Okay, Baum. Den Formel-1-Wagen, weil den brauch ich nicht mehr. Sag mal, was. Hey! Find's immer noch nicht. Lol. Ja, genau. Hol den mal hoch. Das war das Ah, gefunden. Rampe. Fehlt dir das? Ja. Das war die jetzt ganz normal Rampe. Rampe. Ich such mal. Ah, sehr gut. So, wir brauchen jetzt halt mal darauf alle aussperren. Wir brauchen einen Platz, Rampe. den man auch hinten richtig reinkommt. Und zwar Wait, mir fehlt Speicherplatz. Lol. Wir wollen alle zusammenfliegen, indem wir hinten rein in den Transporter und dann gucken wir mal, ob wir damit auf dem Ich deinstallier mal das Crosetto Pack. Was? Ich deinstallier das Crosetto Pack. Das brauchen wir wieder, ne? Aus der Schlüsselwerk. Weiß schon. Transporter mit den Flugzeugen, mit den Autos rein und angeblich schwebt dann auch das Auto. Also der LKW. Wir müssen jetzt halt nur irgendwie Das Auto. Ich kann mir vorstellen, dass das funktioniert. Natürlich funktioniert. Baum. Wait. Wait. Was denn hiermit? Können wir das Ding hinten aufmachen? Ich hab keine Ahnung, ich denk mal nicht. Außer es sind 5 Grad, hab ich gedacht, es wird draußen übersichtlicher sein. Klar. Ja. Vielleicht wollten deine Eltern einfach nur kurz ihre Ruhe. Das war, glaub ich, in Bulgarien damals. Oh, schön Bulle, Goldstrandurlaub. Sag mal, bleib mal hier stehen. So, das Auto ist dann los. Das ist ungünstig. Ich muss hier kurz weg. Jungs, guckt mal, ob ihr hinten rein könnt. Ich steig bei dir ein und dann mach ich die Bullen weg. Ja, aber Luis schafft das auch. Lässt da. Das hat auch nicht synchronisiert oder so, ne? Ich kann aber rein. Ah, hat er schon synchronisiert, okay. So, jetzt brauchen wir erstmal verschiedene Höfe. Krieg ich erstmal Rechte? Brauchst du nicht. Doch. Erstmal nicht. Nein, brauchst du erstmal nicht. Find ich schon. Find ich nicht. Hi, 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 di, hi. Du, du, du. Space Taxi to the sky. Feuersalamander, mach die Beine auseinander, mach die Beine wieder zu und raus bist du. Krieg ich jetzt Rechte? Krieg ich jetzt Rechte? Krieg ich jetzt Rechte? Nö, krieg ich jetzt Rechte? Wenn du das kriegst du gleich gar nichts mehr. Da kriegst du gleich einen Bann, das war's. So, die Rampe kostet doch nur 1200 Euro. Hä? Achso, warte mal, du kriegst Rechte, du hilfst mir bei den Feldern kaufen. Ich stell jetzt erstmal eine Rampe auf die Burg fällt. Nein, keine Rampe. Doch keine Rampe, das mach ich dann alles schon. Wie viele Felder willst du? Die ganze Karte. Okay. Ich kann zwar ja auch super ohne Rampen-Mod Rampen bauen. Einfach alles kaufen. Hi, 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 hi. Wir haben kein Geld mehr. We have no Geld more. Feuersala. Wir bräuchten doch nur die Stadt verkaufen. Was bringt die uns überhaupt? Hi, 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 hi. Du, du, du. Space Taxi to the sky. Auch die Waldgrundstücke? Chefe? Chef? Was können uns? Alter, du bist immer, Digga, du bist einfach schneller als ich. Gut, die BGA jetzt nicht. Okay, haben wir den Fluss, können wir den auch noch kaufen? Nee. Und den See? Auch nicht, schade, okay. Jetzt kann ich jetzt hier in Ruhe meine Ding oben bauen, oder? So, jetzt bauen wir hier erstmal. Ich kann mit Landschaftsbau auch Rampen bauen. Ich möchte hier einmal eine gerade Straße haben. Von der Burg oben einmal rüber. Zack. So, jetzt ziehen wir da einmal. Soll ich uns schon ein Auto kaufen? Nein. Okay. Warum kann ich hier nichts bauen? Das sieht hässlich aus. Loss mi mol ran, du. Warte mal, ich will hier einfach alles mal komplett zupflastern, Alter. Ich helf dir. Ja, kannst du mal hier mal eine gerade Dinge machen, nach hinten genauso. Hinten brauchen wir die Kacke genau auch noch mal. In die Stadt rein. So, warte mal. Ziehen wir erstmal alles hier an. Anheben. Terrain kann hier nicht angepasst werden. Kann man es auch irgendwie beschleunigen, dieses Hochbauen? Ja, Modifikationsstärke auf 3. Wie mache ich das? Du drückst L1 und rechten Knüppel hoch. Ah, okay, danke. War voll lange. Seit über 3 Stunden nichts getrunken. Ich hab kein Geld mehr. Toll. Wieder Heu verkaufen, wieder Dings machen. Geld überweisen. Schaltest du jetzt mal aus, gell? Viertelstunde noch nicht. Wupp, wupp. Wir haben nur noch 900 Euro. Mein Mount Everest wird immer größer. So. Zack. Nein, nicht so hoch. Nur ich muss so hoch kommen. Du brauchst keinen Turm bauen, ich brauch doch hier nur gerade. Ach komm. Achso, ja doch, am besten schon hoch, weil wir müssen es ja verbinden hier. Wie verbinden wir das jetzt am besten? Halt, ich glaub, reicht. Wir müssen noch wieder zum anderen Turm hochkommen. Was magst denn verbinden? Ja, drüben einen Turm und den Turm. Also, das ist einfach. Zack. Oder auch nicht. Wait. Was? Nein, noch nicht. Nein, noch nicht. Hallo? Ja. Ah. Hey. Kannst du das nicht verbinden, ne? Der sieht lustig aus. Aber außerdem müssen wir auch hier mit dem Auto hochkommen, ne? Das ist schon bewusst. Ich hab mir schon eins gekauft, ich kann's probieren. Da sind sie! Wer ist wo? Meine Oma. Warte mal, wir bauen jetzt hier so eine Auffahrrampe, da bauen wir dann hier so hoch. Zack, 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 zack. Dann bauen wir hier oben unser Plateau hin. Kann man ja nach. Ja, ich hab schon, wie wir's machen. Perfekt. Jetzt fahren wir hier dann hoch und haben das dann hier so eine coole Rampe, wo wir hochfahren können. Ich weiß bloß nicht, ob das so funktioniert, wie ich das will. Zack. Komm ich jetzt so hoch, wie das Ding jetzt ist? Zack. Noch ein bisschen. Zack, jetzt dürfte ich ungefähr so hoch sein wie das Ding hier. Zack, jetzt kann man das. Warum kann man das jetzt nicht verbinden? Erklären Sie mir das bitte. So, ey, Digga, da fehlt so ein kleines Ding, ne? Das könnten wir jetzt so easy verbinden, ne? Könnten Sie mir helfen, bitte? Nö. Warum nicht? Nö. Warum helfen Sie mir nicht? Bitte helfen Sie mir. Ich bin in Gefahr. Alter, wenn wir da jetzt mit dem Auto hochkommen, Alter. Ich probier's mal. Bin grad auf dem Weg. Ich hab nicht. Du hast auch eine andere Farbe am Auto gemacht, oder? Ich hab Dings, ich hab's jetzt orange gemacht, will orange. Hilfe, ich lieg auf der Seite. Ich fahr jetzt hoch zur Burg, jetzt probieren wir mal, ob ich da hochfahren kann. Kannst du mich helfen? Nein, setz einfach das Auto zurück. Kannst du mich helfen, bitte? Bitte. Nein. Bitte, bitte mit Sahne oben drauf. Nein. Ich muss selber, ich will das nämlich ausprobieren. Ich hab's doch gebaut. Sieht so Bitte, bitte mit Sahne und Kirsche oben drauf. Alter, das wird so abgehen, ey, da oben. Du musst mich nur einmal anrempeln. Ich mach jetzt gar nichts, ich fahr jetzt erstmal hier hoch. Nein, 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 zurück, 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 zurück. Ich steck fest, ich steck fest. Nein, nein, nein. Zack, jetzt fahren wir so hoch. Einfach Fullspeed da hochballern, Alter. Wenn Felix wüsste, wie ich jetzt hier lang gefahren wäre, ne? Wie ich hier hochfahr. Nein, ich. Ach, ja! Ja. Ich muss gleich wieder los. Also ich geh gleich offline, komplett offline. Also ich erstmal probieren, ey. Ja, ich bin oben. Nein, jetzt häng ich hier am Ding fest, Alter. Nee, ey, komm. Verarschen kannst du wen anders. Was hast du jetzt verkauft? Ein Auto. Ja. Was machst du jetzt? Kauf mir ein neues. Komm, erstmal da hoch. Shit, Alter. Rambedambe? Hab ne Rampe gebaut. Vollgas! Ich wollte eigentlich da oben auf den Klotz eine Rampe drauf bauen. Ich weiß gar nicht, ob man da hochkommt. Ich baue mich einfach da. Ja, ich komm doch gleich! Meine Güte, man will nur was ausprobieren, ne? Ja, also hoch kommt man. Achtung, Oma, halt mein Flügel da! Ich hoffe, ich bin runtergefallen drüben. Ich hoffe, ich bin noch da. Ja, Digga, let's go. Let's go. Let's go. Ey, kommst du zu mir? Siehst du mich hier oben? Ich seh dich nicht, ne. Der ist unten bei der Oma. Alter, mein Pickup packt's halt nicht, Alter. Wait. Jetzt Fullspeed nach unten, Alter. Ich seh dich grad runterfallen. Siehst du mich auf Feld 21? Nee. Warte, ich fahr erstmal mit Fullspeed hoch. Ja, ich komm sofort, ich hol's mir halt gleich. Alter, ich schaff's nicht, ich schaff's nicht, ich schaff's nicht. Ich schaff's. Zieh, Auto, zieh hoch, komm, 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 komm. Mein Auto packt halt wirklich hoch. Es ist möglich, den Berg zu erzwingen. Schmeckt. Jetzt hier oben noch so eine Rampe hin, das wird noch mehr schmecken. So, hier ist eine Rampe. Oh ja, das bauen wir hier noch weiter. Beine auseinander. So, jetzt, wo ist die Rampe bei Diversen, ne? Ja. Ey, das kann hier nicht platziert werden, willst du mich verarschen? Ja. Doch, gerade eben konnte ich's hier. Hab ne Rampe. Hilfe. So, aber ich werd nicht schnell sein. Ja, ich komm doch sofort. Ja! Ich komm doch sofort! Ich hab die Rampe verpasst. Egal, ich fahr einfach so runter. Ui, siehst du mich? Siehst du mich? Nee. Ich muss auf. Ich fahr grad rückwärts den Megaberg hoch. Ciao.